Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Abendgebet zum heiligsten Herzen Jesu. Ewiger Vater, ich opfere dir auf das heiligste Herz Jesu. Deines geliebten Sohnes, mit all seinen Werken, die er auf Erden vollbrachte, zum Ersatz für all das Gute, das ich heute und alle Tage meines Lebens unterlassen habe. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf das heiligste Herz Jesu. Deines geliebten Sohnes. Mit all seiner Liebe, womit er auf Erden seine Werke vollbrachte, zum Ersatz für alle Nachlässigkeit, die ich mir heute und alle Tage meines Lebens in der Übung des Gutes zuschulden umries. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf das heiligste Herz Jesu. Deines geliebten Sohnes, mit all seinen Schmerzen und Leiden. Die er für unsere Erlösung erlitt, zur Verzeihung aller Sünden, die ich heute und alle Tage meines Lebens in Gedanken, Worten und Werken vergangen habe. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Von Jesus, der heiligen Mechthildes gegeben. Anmerkung zu diesem Gebet. Eine verstorbene Clarisse erschien eines Tages ihrer Operin und sagte, sie sei zugleich nach ihrem Tode in den Himmel aufgenommen worden. Wir haben nämlich durch die vorstehenden Aufopferungen, die sie jeden Abend gebetet habe, ihre Schulden getiert. Und sei vor dem Fegefeuer bewahrt geblieben. Jahrhunderte altes Bittgebet. Liebe Heiland, sei so gut. Lass doch dein teures Blut in das Fegefeuer fließen. Wo die armen Willen bösen. Ach, sie leiden große Pein. Wolltest ihnen gnädig sein. O Maria, Mutterlieb, ihnen deinen Segen gib. Auch für sie sind deine Tränen, eins geflossen, zu versöhnen, unseres Herrn Gerechtigkeit, Mutter der Barmherzigkeit. Durch Maria inniglich, Jesus sieh, wir bitten dich, höre das Gebet der deinen, die sich alle hier vereinen. Nimm die armen Seelen durch, heute in den Himmel noch. Amen. Gelobter Jesus Christus, in Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kind, der Liebe, uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen. Vielen Dank.